Oh ja, sagen alle Hofleute und haben mit den Köpfen genickt. Sie haben alle auch nichts gesehen, ja, weil ja nichts da war. So, Majestät, jetzt tun Sie sich ausziehen und wir tun Ihnen vor dem großen Spiegel Ihre neuen Sachen anlegen. Schon steht der Kaiser in den Unterhosen vor dem Spiegel und die zwei tun, als wenn sie ihn würden anlegen. Ei, ei, Majestät, wie Ihnen das passt und das steht. Schauen Sie sich einmal von hinten an. Die Falten und das Rüscheli da an den Ärmel. Ho, ho, ho. Und gell Sie, bei dem feinen Gewebe merkt man gar nicht, dass man etwas hat. Sie sind sicher der stattlichste Kaiser auf der ganzen Welt. Nach einer Weile kommt der Oberzeremonienmeister und ruft: Majestät, draussen stehen Ihre Diener mit dem Thronhimmel für den Umzug parat. Ich komme. Ich bin fertig. Steht mir mein neues Kleid nicht prächtig? Und er tröllet sich nochmal vor dem Spiegel um, wie wenn er sich so recht würde bewundern. Die Kammerherren, die hätten sollen die Schleppen tragen, haben mit den Händen auf den Boden runtergelangt und tun, wie wenn sie die Schleppen würden auflopfen. Und dann sind sie hinter dem Kaiser hermarschiert mit den Händen in der Luft. Sie haben sich nicht wollen anmerken lassen, dass sie nichts sehen.